Was wartisch? Nüt. Scheisse. Nein! Nein! Jawohl. Merkt ihr etwas? Wir sind alle scheiße. Ja. Wenn die- Weißt du was? Das habe ich schon vorher gewusst. Ah, gut. Nein, jetzt hab ich so wollen den Fabel schlagen, dass ich selber bin runtergefallen. Vergessen Shift zu drücken. Also ich meine natürlich der Mareike. Ja, ich heisse gar nicht Fabu, das ist eine dreiste Lüge. Ein dreiste Lüge. Dreist. Du bist ein dreister Kerl, du. Fabel Labi. Hier gibt. Du meinst. Ich hab den Wohlenblock in der Hand. Warum bin ich runtergefallen? Ah, hure Scheisse. Babu? Ups, ja, gell, kann mal passieren. Ja? Nein, ich tu's grad wieder aufbauen. Ruhig, ruhig. Beruhigt euch, o Völker. Ja, wo ist er gewesen? Hier, Ja, dort. Hier. Ja. Etwa. Hey, ja, du Arsch. Was? Ja, grad eingreifen. Tut er doch eingreifen? Ja, würde sagen. Oh, da liegt noch eine Fackel im Wasser. Die müssen wir grad klauen. Ups. Nein. Oh, schöne Luft genommen. Ich glaube, das nennt man heutzutage Baseball oder so. Juhui. Was machst du? Oh. Nein, was? Weit, weit. Du bekommst keine, du bekommst. Nein, unsere Cookies, unsere Score. Unser Score. Unsere Punkte. Ja, vier. Oh, das Siech von Sprung schaffe ich nicht. Gell, der ist blöd. Ja. Hundeblöde. Das ist ja blöd. Au, au. Bring ihn um, Demo. Nein! Lass mich! Scheiße. So, da haben wir den. Da, da, da. Oh nein. Ne. Ja, genau. Hey! Au, der Fell ist. Was? Ey, ich bin jetzt kurz vor dem Verrecken und komme nicht mehr raus. Nein! Giel, wir sind dann noch nicht Ist doch zu einem geil. Checkpoint gekommen, nur so. Nein! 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 Kann ich alles wieder laufen? Das macht doch Freude. Ja! Das ist gut für deine Laufmuskeln. Was? Laufmuskeln? Demo, Oder du so. Wichser. Was? Nicht, nicht. Ja, wer hat wohl umgeschossen? Ah, Boah, das ist. Ja? Ah, da. Nein, sie lassen wir das. Wir bringen einander nicht um, das finde ich moralisch nicht vertretbar. Ja, wir bringen einander nicht um. Das ist taktlos. Asozial und taktlos. Nein, nein. Oh. Oh Mist. Au. Wir müssen nächstes Mal vorher ein bisschen besser bei den Einstellungen vom TS, also Teamspeak, schauen. Ist es schlimm? Nein, nicht schlimm, aber schon ein bisschen. Nicht schlimm, aber schon. Nicht schlimm, aber schon ein bisschen schlimm. Ja. Nein, ey. Nein, jetzt hat ich es geschafft, aber ich bin zu weit hin. Jetzt hat ich es geschafft. Nein, lass mich! Du Arsch! Scheiße. Ah. Das ist gerade ein Leiter Punch. Ladder Punch. Leider ein Bunch. Oh Mist. Ja, noch kommst schon gleich. Kommst. Gell, welches Arsch hat dich Ey, da das umgebracht? kann's jetzt nicht sein. Ey, du.